Theodor Fontane Noch ist der Herbst nicht ganz entflohen Noch ist der Herbst nicht ganz entflohen, Aber als Knecht rubrecht schon Kommt der Winter hergeschritten Und alsbald aus Schnees mitten Klingt des Schlitten Glöckleins Ton. Und was jüngst noch fern und nah Bunt auf uns herniedersah, Weiß sind Türme, Dächer, Zweige Und das Jahr geht auf die Neige Und das schönste Fest ist da. Tag, du der Geburt des Herrn. Heute bist du uns noch fern, Aber Tannen, Engel, Fahnen Lassen uns den Tag schon ahnen Und wir sehen schon den Stern. Theodor Fontane Noch ist der Herbst nicht ganz entflohen Gelesen von Helge Heinold Und das ist der Herbst nicht ganz entflohen, sondern der Herbst nicht ganz entflohen Gelesen von Helge ist getötet,